Haus aus. Ich würde jetzt einfach gerne da noch so eine Brücke drüber bauen, aber das ist recht schwer, wenn jemand auf mich schiesst. Ja, komm. Oh. Komm näher. Zwei. Habe ich richtig gesehen, oder? Das sind zwei. Jetzt ist mein Pickeli kaputt. Gibt's halt so eine grusige Brücke. Ach komm jetzt, gang doch mal weg. Hey. Homo, homo. Ja, da komme ich genau wieder nicht drüber. Wieso schießt jetzt nicht mehr? Ist ja schon. Ja, auch cool. Also ich habe nicht auf Peaceful umgeschaltet. Ich weiß nicht, wieso sich der jetzt verpisst hat. Ja, eigentlich ist... Nein! Jetzt wollte ich auch bluffen und sagen, eigentlich ist schon klar, warum er sich verpisst hat, weil er einfach Angst hat vor mir, aber... Leider ist es nicht der Fall. Oh! Das Ganze zu fressen ist natürlich auch in der Kiste. He? Gut, jetzt sind wir da. Ha. Ha. Okay. Würde ich sagen, das wird... Nein, die Insel dort, die fliegende Insel dort. Oder da unten. Ach, ich weiss nicht. Helft mir bitte. Wo soll ich das hure Zeug machen? Da beim Riesenwasserfall. Auf der schwebenden Insel. Da in dem Loch unten. Auf seinem Kopf dort. Ja. Schnauze tief, sag ich da nur. Die kann man auch gut als Ausgräber benutzen, also man muss nur richtig herlaufen und dann machen die die Arbeit für einen. Ah nein. Wo bin ich jetzt abgekommen? Dort vorne muss doch das gewesen sein, oder? Ja. Irgendwo da, ja. Gut. Lade ich mein Zeug ein, lasse mich verrecken, hole Obsidian. Und die Türe. Gut. Also, ich gehe mich rasch sterben lassen. Und zwar würde ich aber gerne in Lava duschen. So eine richtig heisse Dusche, weil meine Gelenke sind ein bisschen kaputt. Da ist meine Lavadusche. Da stehe ich gerade mal rein. So. Ah, ist das schön. Wunderschön ist das gsi, so schön heiß. Ich freue mich wie neu geboren. Ah, ins Bett liegen. Ins Bett liegen und aufstehen. Ja, genau so. Wie neu geboren fühle ich mich. Schön. Was soll ich wollen? Obsidian. Nur 5. Ja gut, ich habe noch 3 Diamanten, aus dem mache ich mir einen Pickel. Aber das werde ich das nächste Mal dann machen. Also Obsidian unten holen. Gott sage ja, eh nicht. Ja, schon gedacht. Wer weiß. Machen wir da Diamond Pickaxe. Hol mir dann Obsidian, gang durch, gang an meinen neuen Spot, mach mir dort das Portal. Ich weiß zwar nicht, ob es funktioniert. Das sehe ich ja dann, ob ich am gleichen Ort rauskomme oder nicht. Wenn ich nicht am gleichen Ort rauskomme, habe ich den Kompass mit runtergenommen. Ja, ich vertraue jetzt mal auf meine Intelligenz, dass mein Kompass dort unten ist. Also wahrscheinlich ist er nicht dort unten. Ja, wir sehen es ja dann. Und ich habe gemerkt, ich bin mir vorhin einmal die Falle testen. Die Falle ist ein fertiger Scheissdreck. Ich muss das irgendwie anders machen mit dem Aufsammeln. Ja, ich zeige es nochmal rasch. Für zwei, drei Zombies, die dort drinnen oder was auch immer. Gang weg. Okay. Vom Erdboden verschluckt, hä? Hoi. Ich gehe eben dort hin und dann mal zeigen, wie das ist mit meiner Scheißfalle. Ich bin voll nicht zufrieden eigentlich. Also schaut, wow. Mit dem Spawnen natürlich schon. Allerdings sehen sie mich nicht so gut, wie ich will. Ich muss dann irgendetwas anderes machen, so irgendetwas. He? Dass sie mich einfach besser sehen, mir dann folgen, rein da. Und eben wegen nur so vier scheiß Teilen muss ich irgendwie mega viel ablaufen. Zum Teil wird es natürlich sogar noch zerstört, aber das kennt ihr ja, das Problem. Versaufen tun sie immerhin jetzt, das habe ich bei den anderen nicht geschafft. Jetzt seht ihr, ich muss da rein, ich muss dort rein. Da könnte es noch sein, dass ich da irgendwo rein muss. Und einfach zum Testen, ob da etwas da ist. Da ist jetzt ein bisschen Gunpowder. Und dann da ist sowieso geschissen. Ach, ich bin nicht begeistert. Da muss ich auch jedes rein. Und das nervt mich einfach, da so rumzulaufen. Und egal. Ja, ich bin wirklich nicht so begeistert. Ich muss schauen, wie ich das noch anders mache. Hey, aber perfekt. Die Sonne geht unter. Ich hoffe nur, jetzt laufe ich dem anderen Creeper nicht gerade vor die Fresse, der da am Rumtubbeln war. Grusige Birken, die muss ich auch noch abbrennen. Ja. Gut. Ja, ich bin gespannt und freue mich natürlich, um die Netherburg zu machen. Allerdings, wenn ihr lieber hättet, dass wir ein bisschen in Äther gehen, dort rumwüten und dort eine Burg bauen. Ich habe immer noch keinen Tempel gesehen, dann bin ich auch da dabei. Einfach eben, es müssen mindestens 3 Leute müssen sagen, so und so musst du es machen, Exitus. Und dann kann ich dazu runterlassen und mache das dann wirklich. Wenn es weniger sind, scheisst es wahrscheinlich mehr an, wenn ich das mache. Und ja, ihr wisst, was ich meine. Es muss einfach so eine gewisse Anzahl an Leuten müssen sagen, so und so. Aber ich wünsche euch, ich lege ins Bett und sage Peace bald. Peace. Hallo miteinander. Da ist Exitus 19 mit meinem Let's Play von Minecraft. Ich habe gemerkt, in der letzten Folge hat es wieder irgendwelche Soundverzögerungen gegeben. Ich weiss amigs echt nicht, an was das liegt. Keine Ahnung, wenn irgendjemand weiss, ja was. Pff, ich mache nichts anderes auf Raps oder was weiß ich. Und ja. Ich habe noch ein bisschen Obsidian geholt. Nimm jenstes Zeug mit. Mit runter, natürlich, wisst wohin. Und habe mir überlegt, ich könnte ja gerade ein paar Gleise legen, weil der Eingang wird eh immer dort oben sein. Wobei, das werde ich eher... Das mache ich offscreen, komm, mit dem will ich euch nicht stressen oder so. Und da ist so geil gewesen, die Spinne, die verfolgt mich einfach da drauf. Ja, ihr habt es wahrscheinlich erst gerade gesehen. Ich musste so müssen lachen. Freche hure Spinne. Schwerter habe ich jetzt noch gerade keine. Aber das ist auch egal. Die brauche ich ja gerade nicht. Da, genau. Da habe ich schon ein paar Fackeln gesetzt, also wie es aussieht. Sehr schön. Und eben, ich muss wahrscheinlich mit Boosterschienen arbeiten, aber dann werde ich da die eine Stufe wegnehmen, dass ich schön gerade durchfahren kann, oder, mit dem Schwung. Und Ja, es wird dann ein bisschen mühsam sein, aber mich scheisst auch an alles laufen. Wahrscheinlich mache ich dann auch da Gleis fertig, da Quicksoil rein, wie ich es schon gesagt habe beim Bauen selber. Sinnlos durchgegraben, he? Aber Hauptsache, es hat den Zweck erfüllt und wir sind in eine riesige Höhle gekommen, oder? Ja, mir geht's soweit gut. Ich han... Oh, da ist der Ursprung gerade wieder. Ich habe eben noch einiges an Let's Plays jetzt hochgeladen. Also einiges. Half-Life habe ich endlich wieder mal müssen weitermachen. Und das Reincarnation habe ich hochgeladen. Das ist so... Ja, schaut es euch einfach mal an. Es sind viele kleine Teile und so. Und ja, mir hat es echt gefallen. Jedes Mal, wenn ein Game fertig hochgeladen ist, ändere ich mein Profilbild wieder. Es ist euch vielleicht schon aufgefallen, vielleicht auch nicht. Also neu ist der Kirby drauf, dann der namenlose Dämon von Reincarnation habe ich jetzt auch drauf da, der Wario ist drauf. Ja, es geht halt immer weiter. Hoi Piggies, lass mich bitte rasch durch. Nicht? Ach, wieso habe ich kein Schwert? Ihr habt Glück, ich sag's euch, ihr habt sowas von Glück. Oh, jetzt bin ich, glaub ich, schon wieder falsch gelaufen. Ach du Kacke. Also. Und meine Tastatur spinnt schon wieder. Egal. Das Feuerzeug müsste irgendwo da unten sein. He? Da ist zwar dunkel, ich habe das extra gemacht, weil es der falsche Weg ist, nehme ich an. Ich muss nochmal rasch schauen. Ja, voll. Hä? Dann machen wir da doch grad ganz dunkel. Dass wir nie mehr da oben müssen. Gut. Wo bin ich denn da durch, Gottfriedli? Also da geht's sicher nicht durch. Piggies, sag mir, wo geht's durch? Also da ist eine Fackel. Ist es bei euch unten? Ah, ah. Ah, das ist doch ein mühsamer Kackdreck. Das ist immer das Gleiche mit mir, hä? Geht's da weiter? Ja, sorry, ich lasse die Aufnahme gerade rasch laufen. Also ich meine, ich glaube da, hä? Ja, ziemlich sicher dort mit den vielen Flammen. Auffällige Fackeln her. Die brauche ich nicht da. Ja, voll. Ja, voll. Da sieht's doch gut aus. Ja, es gibt eh genug. Glowstone. Aber hä? Ja, aber sie. Ja, sie, aber wo bin ich da jetzt wieder? In irgendeinem anderen Cave. Ich werde die Aufnahme gleich rasch unterbrechen. Und ja, wir sehen uns dann bei meinem kleinen Kackhütli, hä? Würde ich mal meinen, so. Ah, okay, da bin ich wieder. Ohne Unterbrüche habe ich es gleich noch rasch geschafft. Ich setze mir jetzt gleich auch noch eine Fackel da und eine Fackel dort und dieses und jenes und ja, bla bla bla. Okay, ist halt runter, du Schwein. So, dort unten ist es ja schon. Ja, da brauche ich einiges an Gleis, hä?